Ist es ein Donnerhall? Ist es eine Explosion? Nein, es ist der DNA Platinum Extra Hard, den wir in diesem Video ordentlich für euch durchdreschen. Die Platinum-Reihe kommt in einem edlen weißen Design daher. Platin-ähnlich ist dabei aber auf jeden Fall der Preis. Knapp 65 € werden regulär für Stigas Premium-Belag fällig. Das hochgriffige, seidenmatt glänzende Obergummi ist beim Platinum relativ dünn ausgelegt und klebt auf einem mittelporigen, 52,5 Grad harten, orangefarbenen Schwamm. Die Kombination kommt auf ein Gewicht von etwa 72 Gramm im ungeschnittenen Zustand. Damit präsentiert sich der Extra Hard im Dots-Test mit einer hohen Grundgeschwindigkeit, einer hohen Dynamik und natürlich einer enormen Spinfreudigkeit. Der Offensivkracher ist made in Germany, wird also bei ESN gefertigt. Am Tisch setzt sich dieser erste Eindruck fort. Der Platinum Extra Hard ist relativ hart, direkt und präzise. Zugleich wird einem aber auch klar, dass dieser Offensivbelag Einsatz braucht und gespielt werden will. Zum reinen Hinhalten ist der Extra Hard also auf keinen Fall gemacht. Im tischnahen Topspin-Spiel explodiert der Belag förmlich. Schon bei kurzen Armbewegungen werden hohe Tempo- und Spinwerte erreicht. Die Ballflugkurve ist aber relativ flach. In dieser Disziplin dürfte der Extra Hard aber auf jeden Fall eine Macht sein. Festhalten kann man dabei auch, dass sich der Extra Hard vom Spielgefühl etwas weicher anfühlt, als man es von einem harten Schwamm vermuten würde. Dennoch hauen die 2,3 mm natürlich ordentlich rein, sodass der Ball eigentlich kaum bis zum Holz durchtauchen kann und letzteres somit relativ wenig Einfluss auf den Ballanschlag haben sollte. So optimal ist der Extra Hard für das tischnahe Blockspiel geeignet. Zwar reagiert das Obergummi nicht ganz so stark auf Rotation, wie man es vermuten würde, durch den dicken Schwamm ist das Tempo aber immer noch recht hoch, sodass ein kurzes Ablegen fast unmöglich ist. Ebenfalls nicht ganz so gut geeignet ist der Platinum Extra Hard für das tischnahe Kurz-Kurz-Spiel. Hier ist es wirklich anspruchsvoll, den Ball kurz und flach abzulegen. Lange Schupfbälle bekommen aber dennoch hohe Unterschnittwerte bei einer giftigen Flugkurve. Leichte Abstriche muss man unserer Meinung nach auch etwas im Aufschlagspiel machen, wo durch die hohe Grundgeschwindigkeit kurze Aufschläge ebenfalls recht anspruchsvoll zu spielen sind. Die weiche Eröffnung auf Unterschnitt ist gut und vor allem sehr effetreich. Unseren Erfahrungen nach dürfte der Platinum Extra Hard hierbei durchaus eine Referenz darstellen. Gerade im aggressiven, druckvollen Nachgehen und Schießen ist der Belag natürlich wieder eine Macht und sorgt aufgrund seiner Präzision für viele direkte Punktgewinne. Wenig überraschend dürfte die Tatsache sein, dass sich der Extra Hard aufgrund seiner hohen Geschwindigkeit und einer hohen Dynamik problemlos aus der Halbdistanz spielen lässt und dabei ebenfalls eine enorme Durchschlagskraft an den Tag legt. Aufgrund der eher flachen Ballflugkurve ist er aber hierbei auch nicht ganz einfach zu beherrschen.
Platinum Extra Hard greift so sicher in den Ball, dass selbst bei Gegentopspins aus der Halbdistanz eine kurze Handgelenksbewegung reicht, um dem Ball eine enorme Portion Rotation zu verpassen und ihn nach vorne heraus zu beschleunigen. Dies unterscheidet den Platinum unserer Meinung nach ganz klar von den meisten aktuell eher hart und klebrig ausgelegten Belegen, die eher einen langen Armzug brauchen. Tja, am Ende müssen wir schon sagen, dass der DNA Platinum im Gegensatz zum Pro nochmal eine Spur aggressiver und spinvoller ist, dabei aber auch die technischen Ansprüche in die Höhe treibt. Wenn ihr bereit seid, den hohen Preis dafür zu zahlen und euer Spiel aktiv, aggressiv und spingeladen aufziehen wollt und nicht zuletzt das entsprechende spielerische Niveau mitbringt, dann könnte für euch der Platinum Extra Hard die neue Referenz darstellen.